Schnuffel, Schnuffel, Igel mit den weißen Stacheln, alle über dich nur lachen. Du bist gemein, Igelkind Naseweiß. Immer musst du mich ärgern, nur weil ich etwas anders aussehe. Und du willst mein Freund sein. Was kann ich dazu, Igelkind Weiß, Stachel, Schnuffel, Schnuffel, dass du ringsherum nur weiße Stacheln hast? Würdest du so aussehen wie alle anderen Igelkinder auch, würde niemand über dich lachen. Ist doch gar nicht wahr. Die anderen lachen nicht über mich. Nur du hänselst mich dauernd und lachst mich wegen meiner weißen Stacheln aus. Schnuffel, Schnuffel, erzähl doch nichts. Du solltest einmal hören, wie sich alle anderen ebenso über dich lustig machen. Ach, geh doch weg. So einen Freund wie dich mag ich gar nicht haben. Na gut, Schnuffel, wenn du mir nicht glauben willst, dann trag ruhig weiter deine weißen Stacheln durch die Gegend. Servus, Schnuffel, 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 Schnuffel. Ob es wirklich wahr ist, was Igelnase Weiß erzählt? Ob sie wirklich alle heimlich über mich lachen? Was kann ich dazu, dass ich nur weiße Stacheln und ein weißes Schwänzchen habe? Ansonsten bin ich doch genauso ein normaler Igel wie alle anderen auch. Am besten, ich gehe fort von hier. Vielleicht treffe ich irgendwo neue Freunde, die mich nicht auslachen. Hey, Bello, warum bellst du denn so aufgeregt? Was hast denn wieder in unserem Garten aufgestöbert? Pfitschneuz, Pfitschneuz, Kasperle, Kasperle, wie gut, dass ich dich treffe, Pfitschneuz. Ja, was ist denn los, Igelspitzstachel? Warum bist du denn so aufgeregt? Kasperle, unser Igelkind Weißstachel ist von seinem Spaziergang nicht mehr in unsere Igelwohnung zurückgekehrt. Ja, wo ist es denn hingegangen, Spitzstachel? Er war mit seinem Freund Naseweiß unterwegs, Pfitschneuz. Wahrscheinlich hat er ihn wieder wegen seiner weißen Stacheln geärgert. Bestimmt hat er sich irgendwo verkrochen und schämt sich. Keine Sorge, Spitzstachel, wir finden Weißstachel schon wieder. Hoffentlich macht er keine Dummheiten. Komm, Bello, machen wir uns auf die Suche. Verschwinde doch, du bellender Hund. Du kannst mich auch nicht aufhalten. Ich gehe fort von hier. Wenn ich nur irgendwo eine Lücke finden würde, um durch den Maschendrahtzaun von Kasperls Garten zu kommen. Ah! Hier müsste es gehen. Geh weg, du Bello-Hund. Oje, Kasperl und Papa Spitzstachel kommen auch schon. Schnell durch den Zaun flüchten. Oh, so ein Pech. Ich bin mit meinen Stacheln am Zaun hängen geblieben. Oje, ich komme weder vor noch zurück. Das sieh doch, Spitzstachel. Bello hat ein Igelkind Weißstachel schon aufgestöbert. Pfitschneuz, es ist mit seinen Stacheln am Zaun hängen geblieben. Warte, kleines Igelkind Weißstachel, ich werde dich befreien. Autsch, jetzt habe ich mich an deinen Stacheln in meinen Finger gestochen. Tut mir leid, Kasperle, aber ich danke dir, dass du mich befreit hast. Ist doch gern geschehen. Und um meine Fingerspitze klebe ich mir notfalls ein Pflaster. Ja, sag mal, Igelchen Weißstachel, Pfitschneuz, wo wolltest du denn hin? Ich wollte fort von hier. Weil mich hier jeder wegen meiner weißen Stacheln nur auslacht. Ist doch gar nicht wahr, Pfitschneuz. Wir lachen dich überhaupt nicht aus. Wir haben dich genauso lieb wie alle anderen Igelkinder. Aber Igelkind Naseweiß hat es doch erzählt. Pfitschneuz, so ein Schlingel. Er hat dich wirklich nur angelogen. Ganz bestimmt, Weißstachel. Außerdem solltest du dir das gar nicht so zu Herzen nehmen. Glaub mir, deine weißen Stacheln sind doch nichts Schlimmes. Sie sind sogar etwas ganz Besonderes. Stechen tun sie jedenfalls genauso wie braune Igelstacheln. Das habe ich am eigenen Finger gespürt. Meinst du, Kasperle? Ja, aber hundertprozentig. Und auf Naseweiß werde ich zukünftig aufpassen, dass er dich nicht wieder verspottet, Pfitschneuz. Bleib mir von den Stacheln, du verrückter Hund, sonst piekse ich dich. Seht mal, wen mein Bello da vor sich hertreibt. Das ist ja der Igel Naseweiß. Was willst du denn von mir, Schnuffel, Schnuffel? Ich hab dir doch nichts getan. Ja, kleiner Igel Naseweiß, meinem Bello hast du nichts getan, aber dem Igelkind Weißstachel. Ist doch gar nicht wahr. Doch,
Du hast mich wegen meiner weißen Stacheln verspottet. Und das tut man nicht, Naseweiß. Darum merkt ihr, man verspottet keine anderen Tiere, Menschen, Kinder und Leute, nur weil sie anders aussehen oder vielleicht eine schlimme Krankheit haben. Fitschneuz, genau. Und ganz egal, ob sie eine dunkle Haut, schwarze, braune, blonde oder gar keine Haare oder ein weißes Fell oder weiße Stacheln haben. Jeder Mensch und jedes Tier sieht eben anders aus, denn jedes Lebewesen gibt es nur einmal. Auch dich, Igelnaseweiß. Schnuffel, Schnuffel. Ja, ihr habt ja recht. Es tut mir leid, Igelkind Weißstachel. Ich verspreche dir, dass ich mich nie mehr über dich lustig mache. Oh, das wird mich freuen, Naseweiß. Dann können wir ja wieder gute Freunde sein. Ihr habt mir wieder Mut gemacht. Und ab jetzt schäme ich mich nicht mehr wegen meiner weißen Stacheln. Und für euch, liebe Kinder, gilt das natürlich auch. Denkt immer daran, jeden von euch gibt es nur einmal und jeder ist was Besonderes. Deshalb geht immer mutig und stolz durch die Welt. Das raten euch Igel Spitzstachel Pfitschneuz, Igelkind Nase Weißschnuffel Schnuffel, Igelkind Weißstachel und euer Bamberger Kasperl.